Hi Leute, willkommen zu einem neuen Video. Das hier ist die Fortsetzung, also jetzt halt die erste Folge war die Fortsetzung von Minecraft Survival. Das hier ist die zweite Folge. In der letzten Folge habe ich halt Holz gefunden und hier habe ich eine Mine gebaut und so. In dieser Folge versuche ich, also hier habe ich halt Eisen gefunden. In dieser Folge versuche ich neue Sachen zu finden in der Mine. Wie, keine Ahnung, Gold oder so. Vielleicht stoßen wir auch auf Kohleerz, dann habe ich wenigstens keine Kohleprobleme mehr. Ja, mal gucken. Fackeln habe ich auch gerade keine. Ich soll gleich nochmal Holz farmen. So. Oh nein, oder? Wo? Wo ist die Spinne? Ich bin gerade zu doof, um hochzukommen. Okay. Ist die hier draußen? Nee. Hä? Wo war die Spinne jetzt? Da ist eine Biene. Die habe ich noch nie gesehen. Lol. Krass. Wo fliegt die hin? Ist hier in der Nähe ein Bienenstock? Ich habe gehört, wenn man eine Biene schlägt, dann greifen wir alle an. Also das sollte ich nicht tun. Da ist ein Bienenstock. Alles klar, danke dafür. Ja, aber da ist ja nur eine Biene. Komisch. Ein ganzer Bienenstock. Und die Bewohner sind nur eine Biene. Alles klar. So. Okay, es wird gleich nachts, dann ist hoffentlich der Regen weg. So, ich hoffe, das reicht. Brenne ich erstmal mein Eisen. Hier, das mit dem Schild wollte ich ja in der letzten Folge was machen. So. Na, wo soll ich das jetzt noch machen? Egal. So. Na. Sub, please. So. Hallo? So. Ja. Ich gehe am besten weiter mal farmen. Vielleicht stoße ich ja dann auf eine Höhle oder so und dann ist da die Spinne drin. Das hat sich gerade so angehört, als ob hier irgendwo ein Flugzeug landet. Hä, wo kommt? Hier irgendwo in der Richtung. Komisch. Ich brauche mich jetzt immer so ein bisschen lang. Also hier habe ich eigentlich jetzt so das Geräusch hergehört. Ich spiele ja mit Headset und da hört man halt so die Richtung. Komisch. Ja, das hört sich immer nur so an, als ob da ein Flugzeug landet. Also immer noch Regen. Tür zu. Sind die Bäume eigentlich vom letzten Mal gewachsen? Okay, noch nicht. Schade. Okay, weiter geht's mit Minecraft Survive. So. Ihr müsst wissen, ich nehme gerade die erste und die zweite Folge am selben Tag auf. Also ich produziere vor. Weil ich gerade nichts Besseres zu tun habe. Sonst würde ich jetzt Euro Truck Simulator spielen. Ja. Die Technik ist viel besser jetzt mit dem Bäumen.
Also halt so wie die wachsen. Finde ich cool. Meine Spitzhacke ist gleich kaputt. Oder meine Spitzhacke, Alter. Meine Axt. Nein. Oh mein Gott. Trick 17, was ich hier gerade mache. Au. Ja, Leute, das ist nämlich hier Trick 17, was ihr gerade gesehen habt. Oh Mann. Hey, jetzt ist auf einmal Nacht oder was? Gerade habe ich noch eine Meldung bekommen, dass nachtlich ist. Also, dass man nur nachts schlafen kann. Was hat diese... Was war das? Für ein Geräusch gerade? Komisch. Was? Was geschieht da? Hey, habt ihr das gerade gesehen, Leute? Ich höre ultra viel Dampf. Hallo? Was ist hier los? What the hell? Was geschieht hier? Ich komme gerade nicht drauf klar. Schon wieder diese komische Geräusch. Kennt ihr das nach dem Zähneputzen, also halt dem Dingens so ausspüren halt, ach, keine Ahnung. So hat sich das gerade angehört. Hä, was ist das? Hier irgendwo in der Nähe. Sieht gerade so aus wie ein Element ist. Habt ihr es gehört? Hä? Oder bin ich blöd? Kommt das nochmal? Ich glaube, das ist ja aus dem Wald. Okay. Alles klar. Ich weiß nicht, was in den letzten Mal... Oh mein Gott, war das laut. Stell mal den Ton schnell leiser. Also jetzt mal ernsthaft, was ist in den letzten Folgen hier passiert? Auf einmal kommen komische Geräusche und so. Was ist das? Okay, jetzt hat man so fast gar nichts. Jetzt? Ja, geht. Warum baue ich nicht einfach mit der Hand ab? Also mit dem Schwert geht's ja auch nicht schneller. Oh Mann. So. Ist das Eisen fertig? Ah, okay, cool. Sollte ich mir Rüstung machen oder Schwerter? Also halt. Ups. Oder halt allgemein, oh nice, könnte mir ein Schild machen. Oder halt allgemein, Items. Rüstung oder Items. Stimmt hier oben rechts ab? Stimmt, Alter. Okay. Na, man hört immer noch nicht so. Hey, was ist das für ein Geräusch? Na, ich kann mich ja richtig gut nach oben bauen. Ja. Ich habe halt lange Minecraft nicht mehr gespürt. Also, das letzte Mal habe ich es, glaube ich, letztes Jahr sogar war das. Warum habe ich mich mit Stein hochgebaut? Normale Spieler machen das mit Holz und ich mache es mit Stein.
Oh mein Gott, ich bin gerade. Ich weiß nicht. Hä? Ich traue mich nicht rein, deswegen. Nachher ist das so ein OP-Dingenskirchen und dann bin ich tot. Okay, warte mal. So. Was ist hier los, Alter? Ich habe das Spiel schon Ewigkeit nicht mehr gespielt und kaum spiele ich das wieder, ist hier komplett Chaos. So. Mein Gott, das Minecraft hat sich gerade voll komisch angehört. Ich habe einfach einen Bienenstock da hinten gesehen. Könnte ich... Was passiert, wenn ich ihn abbaue? Sollte ich das machen? Naja, vielleicht machst du es in der nächsten Folge. Ist vielleicht besser, als wenn ich jetzt hier ein Risiko eingehe. Warum baue ich den Baum mit einer Hand ab, wenn ich Holz habe? Eine Steinaxt. Vielleicht sollte ich mir eine App runterladen, die heißt Sprachenlernen Bubble. Ich mache auch halt YouTube-Videos, weil ich es einfach liebe, YouTube zu machen. So. Ich kann mich gar nicht vorstellen, was wäre, wenn ich jetzt kein YouTube machen würde. Alles klar, besser mein Coach-Spieler. So. Ja. Ihr könnt mir auch gerne mal so Fragen in den Kommentaren schreiben, zum Beispiel, wo kommt mein Profilbild her auf YouTube? Oder so. Das Profil kommt übrigens, da war ich in der 3. oder 4. Klasse und ich war bei so einer AG. Basteln und irgendwas oder so. Und da haben wir halt so eine Drachen gebastelt. Jeder hat einen Zettel gekriegt, also wir mussten so eine Zettel ziehen, welche Farbe der Drache hat. Ich habe dann halt, wie auf meinem Profilbild man sieht, gezogen. Und dann musste man noch das Gesicht malen und so eine Schnur unten ran basteln. Ich habe das noch sogar schon, was? Ich habe das sogar noch heute, bloß die Schnur ist schon etwas kaputt. Ja, vielleicht wenn ich es nochmal finde, zeige ich es euch mal. Warum hole ich immer die meisten Sachen immer doppelt? So was ich gerade eben schon wieder, hä? Oh, da ist ein Baum gewachsen, nicht wie erhofft. So. Das mit den Bäumen ist halt so, du musst nur einen Baum fällen, warten, bis man ein Setzling rauskommt und dann hast du schon sozusagen Minecraft gewonnen, halt. Also mit Holz, mit dem Thema Holz. So. Okay. Ich habe auch in der letzten Zeit, da ging meine Bearbeitungs-App nicht, die ich sonst benutze. Ich habe die Videos halt gerendert und als 99% angezeigt wurde, dann war da halt, als es auf 100% geschalten hat, stand da Fehler bei der Dingens halt.
Und das war halt das Problem. Ich habe es auch gelöscht. Ich habe es auch wieder installiert. Ich habe es auch schon mit Geräteneustart versucht. Ich habe alles versucht. Und nichts hat funktioniert. Doch jetzt geht das wieder, Leute. Jetzt kommen wieder regelmäßig Videos. Also, wenn ich es hinkriege, regelmäßig Videos hochzuladen. Okay. Ich will gerne noch hier mal die Herzen. Warum springen mich in letzter Zeit eigentlich nur Creeper? Also, andere greifen mich an, außer von... Andere greifen mich nicht an, außer von die Skelette. Sonst nur Creeper. Was haben die für ein Problem mit mir? Man weiß es nicht. Hoffentlich wird es mit den anderen Bäumen funktionieren. Ich weiß nicht, ob es mit den Bäumen geht halt. Also mit der Art von Bäumen. So, dann gehe ich nochmal schnell ins Bett. Oh. Plötzlich aber da und da. Ah, dann habe ich gleich vor meinem Haus eine schöne Hausfarm. Eine Holzfarm. So Holzprobleme habe ich nicht mehr. Somit habe ich eigentlich auch keine Kohleprobleme mehr. So. Oh Gott, vielleicht nicht alles. Vielleicht nur ein Anteil. So. Ja. Dann ist immer noch der Baum halb in der Luft. Hier auch noch. Okay. Warte mal, ich kann mir doch Baummehl machen. Genau, also Knochenmehl halt. Warum sage ich die englische Version von Wörtern in Minecraft, wenn ich auf Deutsch spiele? Was ist das denn für ein Baum? Ach, wahrscheinlich wegen die Blätter umschweben. Okay. Ganz schön kleiner Baum. Ich baue vielleicht auch mal eine Monsterfarm. Das war nicht schlecht, so ein Baumehl und so zu kriegen. Und Gunpowder von Creeper halt. Ja. Wäre eine nice Idee eigentlich so. Was ich noch hier so machen könnte. Das werdet ihr dann in Folge 50 sehen. Wenn ich genug Ressourcen habe. Naja. Okay, anscheinend funktioniert es nicht. Traurig. Ja. Und sonst habe ich ja eigentlich nichts so bis jetzt vor. Also bis jetzt habe ich noch keine Pläne für später. Außer so eine Farm halt. Wird vielleicht ganz nice, so eine Farm. So große muss ich jetzt auch nicht bauen. Ich bin alleine. So. Da baue ich einen, da. Vielleicht hier nach vorne welche, da. Da wird ja demnächst alles zugewachsen sein. So. Ja. Gut. Hier sind ja noch ein paar Setzlinge. Okay. Soweit, so gut. Da oben ist noch einer. Den kann ich mir auch holen. So. Findet ihr, dass ich hier weiterhin nur noch so Setzlinge bauen soll? Halt so als kleine Baumfarm vor mein Haus? Wäre das eine nice Idee? Könnt ihr mir unten in die Kommentare schreiben. So. Ja. Sieht bis jetzt schon gut aus. Die letzte Folge ist sogar etwas zu lang geraten. Eigentlich wollte ich sie nicht zu lang. Eigentlich wollte ich es noch unter 20 Minuten halten. Ich hasse es, wenn in meinen Videos einfach ich eine Benachrichtigung kriege. Warte, ich mache mal Nicht-Stören-Modus an. Perfekt. Ist an. So. Was brauche ich für einen Sattelwing? So ein Pferd wäre ganz nice.
Mein kleiner Bruder, der bindet immer die Tiere an einen Zaun. Er denkt, die rennen weg, aber dabei bleiben sie in der Nähe. Komisch. Ja. Was sagst du dazu? Ja, sehr viel. Okay. Also mehr kann ich jetzt auch nicht so machen. Darum würde ich sagen, das war's auch schon wieder von der Folge, Leute. Wir sehen uns im nächsten Video. Wenn ihr mehr davon sehen wollt und euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da. Und wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt. Was passiert da gerade draußen? Das sind irgendwelche Kinder, die drehen gerade voll im Rad. Also wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, dann abonniert und aktiviert die Glocke. Ja, wir sehen uns im nächsten Video, Leute. Ciao.